Oh ja. Einfach nicht, dass deine ganze Munition jetzt hier Nein, nicht. durchlässt. Ja, die soll da unten bleiben. Ja, da bei den Just Two Jungs noch ein paar Control Freaks gewonnen. Ah, okay. Ja, Im stimmt, das hab ich gesehen Wettbewerb, gehabt. genau. Und jetzt ist noch wicked hey. Weil, Ja, anscheinend bringen sie es schon noch, ja. Ja, wenn man sich daran gewöhnt hat, sicher. Aber sonst, es ist am Anfang unglaublich irritierend, weil halt der Daumen so weit oben ist. Aber ja. Aber ja, das ist das Hebelgesetz. Da wäre schon noch logisch, dass man auch ein bisschen präziser spielen kann. Ja. Also, ah, Welches ja. Wort musst du haben? Eigentlich immer das Gleiche. Warte, unten zeigt es bei mir etwas an, bei dir auch. Am Boden ist es auch notiert. Hier. Das tut mir nicht. Ah, voll. Nein, weiss, ich habe auch gemeint, da kommt dann vielleicht noch irgendeine Spielerei und so, weil es werden einem ja mehrere Wörter erklärt. Ja. Aber es ist immer nur das zum Öffnen, was ja schon noch logisch ist. Ah, jetzt sehe ich von mir selber auch einmal Gell? Licht. Das stimmt. Das Geil, kommt es auch auf die Umgebung drauf an. Glaubst du schon, ja. Gell? Und meine zwei roten siehst du die auch? Ja. Ja, okay. Vielleicht haben sie es einfach irgendwo verhängt, überall zu animieren. Oh ja. Da hat sie irgendjemand Gefiecher. Was haben wir jetzt da? Irgendwie so oben eine Tür Irgendwo rein. wo wir jetzt noch. Ja. Hast du die Wummern gefunden, oder? Ah, So wie der Gegner. Findli. Ah, da ist es. Schon? Also wo da? Da, wo Da ich bin. oben. Wow, meine Waffe sieht geil aus da. Wieso? Hey, ich komme hier gar nicht rein. Warte. Jetzt, gut. Jetzt kann man ihn hier einfach aussetzen, oder was? Ja. Ja. Einfach so in der Luft, wow. Der kann fliegen, in dem Fall. Ja, und dann schickst du nach die Wand und dann ist er dort. Ja, aha. Gut. Cool. Du kannst ihn auch im Weltraum rauslassen, von dem her. Ja, das stimmt, genau. Irgendwo an, dass sie schon auch ein bisschen andere Themen haben. Aha. Zeigt es einem sogar an. Ja. Ja. Vielleicht wärst du auch bei einem höheren Schwierigkeitsgrad, dass du eventuell mehr Wörter hast oder nicht. Nein, auf Hart ist es genau gleich gewesen. Schwerelosigkeit deaktiviert. Hey, jetzt dann unbedingt mein Inventar mal leeren. Ich habe so viele Platten dabei. Ja, die habe ich nicht klar. Hast du Zeug? Ah, da ist sie ja. Aber das Zimmer, wenn man auf die Felder steht, ist Chinesen viel stärker. Ah, okay. Wird wohl der Preis dafür sein. Ja, das ist Kacke! Straße könnte auch verbessert sein. Probieren Sie es aus, wenn der Schmerz nachgelassen hat. Probieren Sie es aus. So leid weh. Pumpe nehmen. Ja, eigentlich wirklich. Also, ich muss. Ah, da ist eine Bench. Ja, genau. Ich kann auch 10.000 Platten rein. Ja, Platten müssen eigentlich nicht unbedingt im Inventory speichern, aber wir haben eigentlich sonst schon genug Platz. Mal, mal. So, jetzt können wir hier ganz aufreisen. Offensichtlich, ja. Aha, nein, dort noch gerade nicht. Aber du Oh, kannst nee. dort sonst warten, wenn du willst. Oh, Ah nein, du nein. musst auch kommen, sorry. Wir müssen jetzt erst auf, so etwas aktivieren. Genau. So, und jetzt lohne ich dir sonst mal kurz den Vortritt. Wow. Unglaublich, oder? Ich nenne das Promenade. Eine der vielen Verbindungen direkt zum Herzen der Maschine. Ohne den Code kann ich nur spekulieren, aber ich vermute, die Maschine muss geöffnet werden, um Änderungen vornehmen zu können. Ich glaube, die Monolithen auf diesem Plateau Also, jetzt machst du einfach irgendetwas. Ja. Auf dem Ja. Prüfstand erkannte ich, dass ich sie mit meinem Kinesemodul manipulieren kann. Ah, ist auch noch nicht ganz richtig. Hinter mir lassen darauf schließen, dass eine Konfiguration die Maschine öffnet, eine andere nimmt Änderungen an der internen Programmierung vor. Sobald sie offen ist und Sie alle meine Forschungsergebnisse befolgt haben, müssen Sie Ihr Herz verkehren, um die Werkzeuge einzurichten. Oh ja, ein kleines Kunstwerk ist hier, in der Mache. Sicher. Ja, das kommt gut. Sicher nicht das komplexeste Rätsel, was es gibt auf der Welt. Ja. Ah. Ausgezeichnet. Ausgezeichnet. Wow. Ja, die Außerirdischen haben es schon im Griff gehabt. Das gesehen? Profi-Architekten. Ja. Passiert. Das ist keine Stadt. Das alles hier ist die Maschine. Sie sind der Schrauber. Wie kriegen wir das hin? Wir Da komm, du Schrauber. Und rekonfigurieren die Maschine. Wir haben gerade eine Verbindung zum Herzen der Stadt geöffnet. Wenn es ein Kontrollzentrum für den Kodex gibt, dann da. Kommen Sie. Du alles weisst. Ja. Ja, schon. Ja. Gut, jetzt können wir den Suchbot noch an der Bank abholen. Detective Isaac. Oh, ja. Oh, Scheiße, Scheiße. Nein, jetzt einfach raufsäckeln, dort wo du vorhin gewesen bist, stimmt. Jetzt kommen dann, glaube ich, auch noch ein bisschen gröbere Gegner, oder erst näher. Nein, ich bin gerade ein bisschen. Mal, jetzt kommen so hier einige Gegner. Ja, einfach säckeln. Merci. Und jetzt einfach hier in das Waberfeld rein. Scheiß auf die. Sie laufen eh weg, wenn wir schon oben stehen. Das ist noch lustig. Ich wüsste in dem Fall, dass etwas kommt. Ja, das stimmt. Ah, jetzt mal wieder schön ausweichen. Genau. Ja, das ist jetzt noch nicht so spektakulär gewesen. Ja. Schöner War. Gell? Gutes Transportsystem. Oh, ist nicht schön. Ja. Oh nein, jetzt habe ich es verkäckelt. 1, 1, 2. So, ach. Ja, das ist nicht gut. Gell? Schön. Ist auch noch ein guter Türöffnungsmechanismus. Ja. Das alles sind unsere Türen ja gerade primitiv. Ja, wirklich. Aber jetzt kannst du direkt Stase aufladen auf diesen Pads. Und Das ist du geil. Kannst dann auch Gegner eigentlich verreissen. Ach. Weißt du, auch grössere Gegner kannst du dann gerade ihre Gliedmasse rausziehen. So gut. Aha. Die sind wirklich noch gute Felder. Ich hab's vorhin gerade noch gewonnen. Mit diesem super aufgeladenen Effekt können wir Was den gewonnen ist Necromorphs etwas? Gliedmaßen fertig Ah, machen. gewonnen, ja. Sich noch bewegen. Ja. Perfekt. Danke für den Tipp. Wenn wir reingekommen sind. Aha. Oh. Da kommen ein paar Bösewichte auf uns Schau. zu. Jetzt haben meine Waffen wieder Störungen. Echt? Jetzt kannst du Das ist einfach die ganze Zeit. Mit B kannst du ihnen etwas aus dem Körper reissen und das dann auf sie schiessen. Cool. Ja, also wie äußern sich denn die Störungen? Ja, nein, weißt du, es wird einfach so, sie hat die ganze Zeit so Elektroladungen, die rausgehen. Also, so, auch so Blitzli klein. Ja. Ja, aber das ist ja noch cool, oder? Ja, sieht cool aus. Aber Ressourcensammler ah, wenn ich sie weg tue, wieder vorne nehme, dann ist es normal. Sensoren registrieren haufenweise Ressourcen in der Nähe. Ungeheurer Ja, solange das sie nicht in deinen Hängen explodiert. Ja. Das wäre auch der frechste. Aber so, boom! Leider ein bisschen zu heiß geworden. Death. Ja, willst du da mal so eine Tür aufknacken? Nein, jetzt schaffe ich das. Ja, ich glaube so, wie das Ding da oben ist, oder nicht? Was haben wir da? Wo wir das Ding? Ah, jetzt. Oh, da kommt der Bösewicht von hinten. Kann ich mal aktivieren, jetzt ist es gegangen. Behalte dir hier den Rücken frei. Ist gut, oder? Ja. Ja? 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 Grüne Lämpchen, die blinkt, ist auch ein gutes Zeichen. Ja. Wow, wieder kein Platz. Wieder kein Platz, shit. Von Sachen habe ich gar nicht dabei, habe ich eigentlich das Gefühl. Dann schaust du rein und alles voll mit Munition, oder was? Ja. Ja. Jetzt kann es sein, dass irgendjemand Gegner kommen. So rein geräuschkulissenmässig. Das ist gerade an mir vorbeigelaufen. Ja, okay. Forschungsplatin sind an der Bank Aha. verfügbar. Oh, nein. Wenn Sie es bis hierher geschafft haben, sind Sie tief im Herzen der Maschine. Von hier aus scheint es zwei primäre So, jetzt ist auch eine Bank da hinten bei mir. Einen im Westen, den Sie sicherlich bereits aktiviert haben, und einen anderen im Norden. Wenn alle richtig zusammengesetzt sind, tja, ehrlich gesagt, weiß ich nicht genau, was dann passiert. Ich kann Ihnen nur raten, aufmerksam zu sein. Die Hinweise sind da draußen. Ah, jetzt können wir plus 3 machen. Ja. Krass. Shit. Oh ja. Oh ja, nicht schlecht. Hey, ich sehe das, das ist ganz geil. Cool. Laden wir mal da. Ja, das ist lieb. Hey, die bringen schon noch die krassen Dinge, Platinen hey. Wow. Ja, ich muss aber solche haben, die Clip geben, jetzt sind die haben wir noch nicht. Aha, okay. Okay. Gern weiterziehen. Ah, du bist schon lang. Die Frage ist, woher unterwegs? Ja, da gerade hinten. Ja. Fuck off. Noob. Ach, oh nein. Noob. Der hat sich jetzt ganz, ganz mühsam den huren Lüftungsschacht aufgekämpft. Nur beim Rausschauen geht nachher zu verrecken. Natürlich. Da runter. Sehe das nicht? Was ist das? Also eins mit zwei Köpfen nach oben, genau, eins mit so einem Köpfen nach oben. Ist das, glaube ich, ja. Weißt du, seine rechte Schulter verdeckt das ganz linke Element. Das ist fast ein bisschen blöd gewesen jetzt. Können wir hier den Sucher wieder herknallen? Die sind da weggelaufen von uns. Was, Gegner? Ja, die sind da innen gespawnt, da sind sie weggelaufen. So weit sind wir jetzt schon. Ey. Ja, in dem Fall wird es jetzt nicht mehr so schwierig. Ja. Ja, da wo wir. Oh. Ja, gell. Ah, das sind wieder die Sau. Jetzt hast du gerade den Kopf weg gehabt. Aha, sorry. Ja, ich sehe, du hast dich da im Griff. Oh ja. Ja. Ja, von hinten, hä? Ja, einige. Oh, ja. Hey, hallo? Was, meine Team macht keinen Schaden bei dem? Ja, bei mir auch nicht. Ja, voll schräg. Du hast jetzt einen schönen Ansturm gerade gewesen, hä? Ja, es hat noch ein paar von denen. Ja, okay, ja. Doofen Teilers da. Hey, was geht ab? Oder vielleicht ist der schon tot und ist einfach nur wegen der Stase natürlich noch stehend. Typ überlebt viel mehr als sonst. Ja. Kommt nur einer. Bässig. Hey, wirklich etwa 5 Schüsse. Mhm. Von hinten, von hinten. Shit. Gut, aber es Hey, hallo. kann schon ein bisschen schwer werden, das ist ja nicht so schlimm. Oder willst du nicht mitspielen, wenn es schwierig Ja, genau, jetzt ist fertig. Es ist einfach ein Moment aufeinander, gerade wieder 60 Grad Erhöhung da. Ja, das stimmt. Ja. Die Frage, wo wir hier durch müssen. Aha, wieder so einen Code eingeben, gut. Da, eine. Nein, was haben wir da? Zwei. Eine, zwei, ja. Ist da nichts mehr gewesen? Ah. Ja, gut. Und ich würde sagen, der wunderschöne Flug. Das nächste Level machen wir dann im nächsten Kapitel. Okay. Machen wir doch. Ja, voll, merci vielmals. Und auch den Zuschauern natürlich, wie immer, ein herzliches Dankeschön. Für die 20, die bis jetzt noch übrig geblieben sind. Ja, voll, aber das sind wir in tapfere Siechen. Genau. Ja, das ist gut. Viel Spaß noch.